Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Woche mit uns. Wir sind Yvonne und René und seit über 2 Jahren unterwegs, erst Afrika und dann den Rest der Welt zu erkunden. Heute nehmen wir euch mit nach Simbabwe, wo wir spektakulär auf über 2200 Metern Höhe an den steilen Abhängen des World Views stehen, bevor wir hintenrum versuchen, in den Nyanga National Park zu gelangen. Ob uns das gelingt, schaut einfach rein. Viel Spaß dabei! Wir sind auf dem Weg zum World View, da bin ich ja mal gespannt. Eastern Highlands immer noch, die lassen uns nicht los. Jetzt haben wir uns ja heute Morgen von Debbie verabschiedet. Wir müssen endlich mal entscheiden, was wir wirklich in den nächsten Tagen machen. Wir sind ja immer so entscheidungsfreudig. Wow. Wow. Okay. Ganz guter Platz hier. Das ist ja bombastisch. Was eine epische Landschaft. Wenn das mal keine spektakuläre Kulisse ist. World's View wird es genannt und so fühlt man sich auch. Die Welt liegt uns hier scheinbar zu Füßen. Auf den Steilhängen des Nyanga Down Plateaus in den östlichen Highlands bietet sich diese Aussicht auf über 2200 Höhenmetern und direkt an einem 600 Meter in die Tiefe fallenden Felsabbruchs. Einfach nur atemberaubend, welch Naturschauspiel uns hier geboten wird. Das ist nice. Wir machen ja gerade einen kleinen Walk, um die Aussicht nochmal von einer anderen Perspektive zu genießen. Und da, wo es steht gerade auf der Kamera, da irgendwo steht Tembo. Hier könnte man auch ganz gut stehen. Ja. Hier könnte man sich da unten einrichten und hätte hier für die nächsten 3 Monate einen Wohnsitz. Einmal nicht aufgepasst beim Morgenspaziergang und schon ist sie wieder abgehauen. Hier geblieben. Ich bin hier ganz fasziniert, das habe ich von der Brücke gesehen, von den roten Blumen. Denn die roten Farbtupfer kann man über weite Entfernung sehen und werden von mir später als Aloenart identifiziert. Sollte das nicht stimmen, könnt ihr mir das ja in den Kommentaren hinterlassen. Ich mache ja gerade den Heizungstest hier auf 2300 Meter, um mal zu gucken, wie die Heizung funktioniert. Ich habe ja einmal so eine Warmwasserheizung hier vorne drin und für die Kabine eine Luftheizung. Und die Luftheizung funktioniert jetzt. Ich habe die heute früh habe ich die mal angemacht, aber die produziert keine Hitze. Also qualmen und stinken tut sie relativ gut. Sie läuft auch sauber, aber Wärmeleistung war irgendwie nicht existent. Ich will das jetzt nochmal nachmessen. Und dann habe ich aber, glaube ich, ein Problem hier mit meiner Motorvorwärmheizung und auch gleichzeitig für den Boiler ist die ja da. Die springt mir hier nicht richtig an, so wie es aussieht. Ne, die macht nichts. Ich glaube, die bläst sich gerade nur noch frei. Sie ist auch kalt. Die hat keine Lust zu starten. Na, das klappt ja super. Die Luftheizung ist auch ausgegangen. Was sagt denn die von die Luftheizung? Was die Luftheizung sagt, gibt die einen Fehlercode an? F03. F03 heißt eigentlich überhitzt. Dann nicht so, dass wir eine neue Heizung zu Hause haben.
Ja, ich gebe zu, ich hatte ja schon vor einem Jahr eine andere Heizung gekauft extra, damit ich hier vorbereitet bin, wollte die auch schon austauschen. Aber dann habe ich im Nachgang die ja doch noch ein paar Mal zum Laufen bekommen und wir brauchen die ja sehr, sehr selten. Eigentlich bis jetzt gar nicht. Ich benutze sie ja eher mal so zum Üben und Spielen. Na gut, heute Nacht hatten wir 10 Grad hier draußen. Da ist eine Heizung auch schon mal ganz angenehm. So, der gebe ich jetzt noch mal eine Chance, der Heizung. Geräusch macht die Heizung schon mal. Ich muss nur warten, dass hier die Dieselpumpe anfängt zu ticken. Das macht sie aber noch nicht. Doch, jetzt legt sie los. So, und wenn wir jetzt Glück haben, dann qualmt es und stinkt es jetzt gleich. Dann wissen wir, dass er anspringt. Und zack, Zement, sie hat es wieder aufgegeben. So, sie gibt wieder alles. Mal gucken, ob sie es jetzt schafft. Warm wird noch nichts. Sackzement, nein, sie geht schon wieder aus. So, bei der Wohnraumheizung, der Luftheizung haben wir jetzt noch die Fehlermeldung F3. Die kriegen wir gleich weg, nehmen einfach den Knopf nochmal drücken. Genau, jetzt ist sie aus. So, mal gucken, ob die jetzt ihren Dienst wieder tut. Ansonsten bin ich, glaube ich, tiefst deprimiert. Doch leider nur viel Rauch um nichts. Wer kennt denn den Film, von dem dieser Titel stammt? Wir ziehen etwas frustriert wieder von dannen. Immerhin wärmt zur Mittagszeit auch in diesen Höhen etwas die Sonne unsere durchgekühlten Knochen. Wir haben ja heute Nacht am World's View geschlafen. Das ist ein Aussichtspunkt, der auf 2300 Meter hoch liegt. Und jetzt fahren wir hier um einen Stausee herum, der in 3 Staustufen künstlich angelegt wurde. Überhaupt ist die ganze Region künstlich angelegt. Erst in den 40er Jahren wurden hier diese ganzen Pinienwälder, die wir um uns herum sehen, hier sind sie gerade nicht ganz so ausufernd, angepflanzt. Und die Region wurde nach Connemara in Irland benannt. Der Lake, also dieser Stausee, heißt auch Lake Connemara. Und jetzt verstehen wir auch, warum wir uns die ganze Zeit überhaupt nicht wie in Afrika gefühlt haben. Wir haben die ganze Zeit auf diese Ebene geguckt und haben gedacht, wo sind wir eigentlich? Manchmal haben wir wirklich Schwierigkeiten, uns zurechtzufinden. Und hier ist die Landschaft wahrlich nicht afrikanisch, außer der schöne rote Erdboden. Wir durchfahren hier jetzt den Golfplatz vom Troutbeck Inn. Das war mit damals in den 40er Jahren gegründet, das berühmteste Hotel ganz Zimbabwes. Und der Betreiber vom Troutbeck Inn hat auch damals die Stauseen, die Connemara-Stauseen hier und auch diese ganzen Pinienwälder, die wir hier sehen, gepflanzt bzw. den See gestaut. Übrigens ist dieser Golfplatz der höchstgelegenste Golfplatz ganz Afrikas auf 2100 Metern. Unser heutiges Projekt ist, hintenrum über die Kwaragusa Road in den Nyanga National Park zu gelangen. Der mehr als 100 Kilometer nördlich von Mutare gelegene Nationalpark hieß ursprünglich mal Rhodes Inyanga National Park und liegt zwischen 1800 und knapp 2600 Höhenmetern. Seine Attraktionen sind eher die Landschaftsformen als die Tierwelt. Wir versuchen unser Glück quasi durch die Hintertür in den Park zu kommen. Mal schauen, ob es klappt. Unser Projekt Kwaragusa Road ist ja jetzt auch wieder sehr spontan entstanden. Eigentlich hatten wir uns dagegen entschieden, weil wir die letzten Wochen schon sehr viel abseits gefahren sind und dachten, jetzt gehen wir es mal ein bisschen gemütlicher an und rollen mal ein bisschen auf Asphalt. Aber jetzt haben wir uns dann doch wieder dazu entschlossen, das zu machen und schwuppdiwupp, schon sind wir auch wieder ganz begeistert. Es ist landschaftlich wieder ein absoluter Highlight und ich glaube, es wäre ein Frevel gewesen, es nicht zu tun. So, der Weg von hinten in den Nationalpark führte an einem kleinen Gate vorbei und dort war Joseph. Und Joseph hat uns erklärt, dass wir hier $5 bezahlen müssen, also pro Nase $5 und 10 fürs ausländische Auto. Das ausländische, 3 hätte es Local gekostet. Aber wir können bei ihm nicht bezahlen
Weil er hat keinen Quittungsblock. Genau. Und na, da haben wir halt gesagt, okay, dann kannst du uns ja hier reinlassen und wir bezahlen dann beim Ausgang. Da hat er dann auch mal telefoniert, weil er hat nämlich Netz. Das ging dann auch, aber irgendwie war denen das alle nicht geheuer. Und dann haben sie gesagt, die Strecke hier, die wäre so schlecht, dass wir die gar nicht fahren könnten. Ach so? Genau. Und dann habe ich gesagt, naja, wir sind schon so viele schlechte Strecken gefahren, da kann es auf die Strecke auch nicht mehr drauf ankommen. Und ja, da ließ er sich dann drauf ein und hat uns jetzt das Türchen hier aufgemacht. Und jetzt gucken wir mal, was die Strecke hier zu bieten hat. Die Landschaft wirkt auf den ersten Eindruck schlicht, raubt einem aber aufgrund der Weite einfach der Atem. Wenn euch die Filme nur annähernd so gut gefallen wie uns das Land Simbabwe, dann lasst uns doch ein Abo da und aktiviert die Glocke, um nichts zu verpassen. Jeder Daumen hoch und jeder Kommentar hilft unserem Kanal weiter zu wachsen. Und wer uns einen Eintritt in solch ein Naturspektakel ausgeben oder auch einfach nur seine Wertschätzung unserer Arbeit mit den Filmen darstellen möchte, kann dies sehr gerne machen. Der Link ist sowohl in der Videobeschreibung wie auch in unserer Bio. Wir danken euch super herzlich dafür und jetzt halte ich einfach die Klappe. Das sind immer so Momente, da mache ich mir immer körperlich Sorgen um meinen Mann. Die Drohne ist circa 2 Kilometer entfernt, hatte jetzt wenig Akku und René hat gesagt, bitte nach Hause kommen. Ich habe es aber abgebrochen, fliege sie manuell zurück. Aha. Die Drohne ist noch 1 Kilometer weit weg und er wollte da hinten zu den Wasserfällen fliegen, wo er auch war. Und es ist leider halt nicht keine Sonne, das ist ein bisschen schade. Die Aufnahmen sind immer viel schöner, wenn hier alles mit Sonne ist. Aber guckt mal da hinten, die ganzen Wolken. Wir sind oberhalb der Wolken. Da ist sie wieder. Unsere kleine fleißige Wespe. So, jetzt haben wir Problem. Da, wo wir eigentlich lang müssen, nämlich hier hinab, quasi hinter uns, gibt es überhaupt keine Piste gerade oder nur noch Fragmente dessen. Müssen wir hier mal kontrollieren. So, wir müssen hier entlang. Und die führt bei dir auch, die geht ins Nirvana. Nirvana. Tja, vielleicht hat der Freund Joseph ja recht gehabt, dass hier nichts geht. Ja, eigentlich müsste es nämlich jetzt hier lang gehen. Ist noch nicht kaputt. Tja. Wir hatten hier gerade leider Situationskomik, aber Ich kämpfe mit der GoPro. Die Unsere- will mal wieder nicht gehen. Jetzt ich habe den Akku schon 3-mal draußen gehabt. Jetzt habe ich die SD-Karte mal rausgemacht und wollte sie wieder reinstecken. Und in dem Moment schnickt sie mir unter den Finger weg. und zum Glück ist das Fenster zu. Schießt hier dagegen. Hast du es gesehen, wo es gelandet Ja, ist? in meinem Brillenputztuch. Ah, hier genau da. Aber wenn das Fenster offen gewesen wäre, das wäre ein Späßchen gewesen. Die wäre fort gewesen. Die hätte sie nicht mehr gefunden. Die wäre drüben ins Gras geflogen und weg wär's. Der war nicht schlecht. So. Und nochmal wenden. Jetzt probieren wir es doch erst nochmal in die Richtung. Wir können nämlich auf die Entfernung, da oben können wir irgendwelche LKWs sehen. Dann gucken wir mal, ob vielleicht bauen die Route irgendwie über die Berge nur um. Und dann schauen wir da mal weiter und fragen dort vielleicht. Got a message. Jetzt haben wir ja oben die Jungs gefragt von der Baustelle. Da kamen uns nämlich gerade 2 in einem Buschtaxi sogar entgegen, hinten vollgeladen mit leeren Dieselfässern. Die wollten erstmal Sprit holen gehen. Und die haben wir gefragt, ob die ursprünglich geplante Route von uns geht.
Und da haben die gemeint, sie wüssten es in Wahrheit auch nicht, aber eher nein, weil die Regenfälle und es wäre seitdem keiner mehr gefahren und wäre nicht die Empfehlung. Und die Strecke, die wir jetzt gewählt haben, bei den Jungs da vorbei, sagt er, das führt ganz woanders hin. Das ist im Prinzip eine Sackgasse am Ende. Das heißt für uns, wir drehen jetzt um und fahren zurück zu Joseph. Wir verlassen jetzt in den Nyanga National Park und zu bemerken dabei ist, dass Cecil Rhodes, das war ja eine sehr berühmte Persönlichkeit hier in Zimbabwe bzw. Rhodesien und auch Premierminister in Südafrika, hat hier sich auch in die Region verliebt gehabt und hatte sehr schnell sich Land gekauft. Und dieses Land ist exakt, oder nicht exakt, aber fast exakt dieser Nationalpark. Wir erkämpfen uns hart unseren Nachtplatz und hoffen, dass er überhaupt schön ist. Achtung und tada! Wenn das mal keine Aussicht ist. Während mein Göttergatte jetzt noch überlegen muss, wie er sich hinstellt, muss ich schon mal rausgehen. Sachen. Weil guckt euch das doch mal an, was eine Aussicht. Wenn jetzt noch gleich unser wunderbarer Sechszylinder da hinter mir leise ist, ohne dass er mich überfährt. Wow. Da hat sich doch das Gekraxele hier hoch echt mal gelohnt. Schönen guten Morgen. Wir machen jetzt einen Spaziergang und das ist immer wieder geil bei uns. Wenn wir uns zu einem Spaziergang bereit machen, sieht das aus, als würden wir zu einer 5-Stunden-Wanderung losgehen. Aber wir wollen eigentlich nur hier die Zauberwälder, die wir gestern gesehen haben, erkunden. Die müssten nur hier hinter dem Hügel sein, hoffentlich. Ich will nämlich dann auch irgendwann weiterfahren. Ich bin ja immer so morgens etwas getrieben mit dem Weiterfahren. Mein Mann ist ja sehr entspannt. Die Zauberwälder haben wir nur so genannt. Es waren Ansammlungen von Schirmakazien, die traumhaft aussahen und womit mich mein Mann zur Bewegung animieren konnte. Hättest du mal mitgenommen, die Machete. Denn er scheucht mich ganz schön durchs Unterholz. Wir müssen uns diesmal wirklich für manch mangelnde Filmaufnahmen entschuldigen, aber wir haben total mit der Kamera gekämpft und mussten oft auf unsere Handys zurückgreifen. Der Fairness halber mache ich jetzt mal den Vorschlag, damit es nicht immer heißt, meine Frau müsste mir das Essen machen. Wer zuletzt am Auto ist, der muss das Frühstück zubereiten. Willige ich nicht ein. Zu spät. Challenge steht. Ob mir der Skarabäus Glück bringt oder ich den Turbo anschalten kann wie die Schnecke, wir werden sehen. Nee, jetzt machst du mir mal mein Frühstück. Jetzt ist hier Schluss mit lustig. Zum Glück ist das natürlich nicht alles ernst und mein Mann hilft nicht nur anderen in Not, sondern auch mir bei der Vorbereitung unserer Stärkung, die wir dringend nötig haben nach dieser ausführlichen Erkundung der Umgebung. Und wir können nicht nur auf unsere selbstgemachte Erdbeer- und Mangomarmelade zurückgreifen, sondern auch auf unser frisch gebackenes Sauerteigbrot. Nachdem Tempo mühsam seinen Weg von unserem Nachtplatz wieder runtergefunden hat, geht es weiter in Richtung Zentrum des Landes und der Hauptstadt Harare. Aber zuvor machen wir noch einen kurzen Abstecher zu den bedeutendsten Felsmalereien des Landes. Nur jetzt schon. Vow heißt übrigens Gelübde.
So, mal gucken, wo die Dame mich hier hingeleitet. Zu Dianas. Wow! Oh, Hand davor. Und was ist das? Felszeichnung skurriler Art. Manchmal spießt er ja ganz schön rum. Ja, manche bin schon noch ganz schön deutsch. Ich habe jetzt hier so einen ordentlichen Parkplatz erwartet. Weil es hieß, nach 500 Metern erreicht man den Parkplatz. Und jetzt spießt er hier rum und sagt, was ist denn das? Das ist doch kein Parkplatz. Hat er rumgeschrien eben. Jetzt passen Sie mal auf, Frau Braun. So zähe Verhandlungen später gucken wir uns das Bildnis mal jetzt selbst an. Also der Legende nach sollte das wohl eine Art Regentanz darstellen, eine Gottheit oben mit Antilopenmaske, und weil man unten drunter, hier sind auch Wassertropfen zu sehen, und deswegen denkt man eher mittlerweile, dass es wohl einen Regentanz darstellen soll aufgrund von einsetzendem Regen. Die ganzen Felszeichnungen sollen über 3000 Jahre alt sein. Leider ist halt nur ein kleiner Teil hier noch erhalten, weil das ganze Regenwasser von da oben runterläuft und die nicht geschützten Stellen, da wird die Farbe leider weggewaschen. Die Abziehbons hier, die sehen auch noch so aus wie aus dem Ersten Weltkrieg. Ich habe mit allem gerechnet, aber ehrlich gesagt nicht, dass da tatsächlich jetzt ein Mensch ist, quasi ein Kassenwärter und ein Ticket von uns bekommen haben möchte. Er wollte erst $10 pro Nase haben. Pro Person? Da wollten wir wieder gehen. Und das schien mir etwas arg übergriffen. Und danach kam er auf die Idee, dass er uns ja 3 Euro Local-Tarif, $3 pro Nase nehmen könnte. Und dann habe ich nochmal meinen $5 Joker gezogen, weil relativ ersichtlich war, dass er kein Wechselgeld hat. Und dann haben wir uns auf $5 geeinigt für 2 Personen, also $2,50 pro Nase. Und dafür haben wir sogar diese Tickets bekommen. Genau. Da sind die Tickets. Und auf den Tickets habe ich hier eben nochmal drauf geguckt. Da steht aber auch noch der Tarif drauf, dass es $2 kostet. Nur blöd, weil man keine Brille auf hat. Genau, konnte ich ja nicht lesen. Also in Wahrheit, wir haben $5 bezahlt für 2 Mann anstelle von $4, und 20 hätten wir am Anfang bezahlen sollen. Wir sind immer gerne bereit, Eintritt zu zahlen, aber wir wollen keine überzogenen Musungu, also weißen Preise zahlen, deren Ziffern man sich einfach mal so aus dem Ärmel zaubert und die immer Folgen für andere Reisende mit sich bringen, nur um das gleich mal hier richtig zu stellen. Er hält an, weil er Draht gesehen hat, und da schneidet er sich jetzt ein Stück ab. Hast du endlich gewonnen? Ich habe gewonnen. Ich wollte gerade sagen, eine Viertelstunde später für ein Stück Draht. Man weiß nie, für was das gebrauchen kann. Ja, das ist wohl wahr. Ich weiß auch genau, wann er, also nicht wann, aber dass es mir dann, weißt du noch, wo ich das her hab, wenn er es verwenden wird. So, welche Spur wählen wir denn? Links muss ich ganz weit rüber an den Baum, dann rutschen wir in diesen Graben da rein. Ich nehme jetzt einfach die Mittelspur. Ich hab ihn lieb. Und es ist kein Allrad drin. Nein. Auch aber unter Tempo auch gar nicht. Oder? Ja. Oder? Oder? Quatsch. Ah, Nee, oder? geht doch. Halleluja! Das ist die Abkürzung. Da ist tatsächlich auch Wasser da hinten zu sehen. Nachdem diese vorerst letzte Hürde zum Glück gemeistert werden konnte, geht es auf sauberem Asphalt gen Harare und es wird immer betriebsamer und letztendlich müssen wir uns vorher auf Nachtplatzsuche begeben. Jetzt haben wir ja vorhin den
Mann mitgenommen auf dem Weg hier auf der Dachplatzsuche und haben ihn noch nach Hause gebracht, beziehungsweise zu seiner Arbeit. Jetzt haben wir uns verschwätzt mit seiner Arbeitgeberin Sandra, eine Simbabwerin, die aber die Hälfte des Jahres in UK lebt. Wir wissen noch nicht genau wo, aber ich gehe mal davon aus, Großraum London. Und dann haben wir uns jetzt so verschwätzt, dass wir ausnahmsweise mal in der Dunkelheit einen Platz suchen. Da wir jetzt hier so im Nirvana stehen, dreht er jetzt halt zumindest schon mal, so dass wir zur Not auch immer schneller wegfahren können. Ready, aus, fertig. Ja, das ist gut. Sehr gut. Hier habt ihr mal einen Blick, wie man da nachts so stehen kann. Eigentlich hatten wir Sandra, die gerne mehr von unserer Reise gehört hätte, am Vorabend lose versprochen, noch einmal auf einen Schwatz zurückzufahren. Aber die Strecke hatte sich doch gezogen und uns zieht es in die Stadt. Endlich mal wieder ein paar Tage nicht fahren, vielleicht andere Reisende treffen, also doch mit etwas schlechtem Gewissen ab in Richtung Hauptstadt für uns. Na, der riecht aber lecker da vor uns. Wir fahren ja jetzt gerade auf Harare zu, die Hauptstadt des Landes. Und das ist auch Wirtschaftszentrum, Finanzzentrum und auch Sitz des Parlaments. Und ich bin mal gespannt. Die Stadt ist 1,6 Millionen Einwohner groß, wobei auch die Quellen behaupten, dass die Slums drumherum mindestens nochmal die doppelte Anzahl an Menschen beherbergt. Es ist jetzt schon ganz, ganz quirlig gewesen. Wir sind noch 80 Kilometer vor der Stadt entfernt. Eine Mautstelle. Und die Damen und Herren in gelber Weste, die da rumlaufen, die bieten Kosten, wie heißt das, quasi wie so eine Art EC-Cash an. Kann man im Vorfeld schon bezahlen, weil an der Mautstelle sind sie immer ein bisschen langsam. Das Witzigste ist jetzt, dass vorne in dem weißen BMW, da sitzt jetzt wieder Sandra. Zufällig wieder auf der Autobahn getroffen. Man trifft sich immer zweimal im Leben. Oder in unserem Falle dreimal. René erkennt wenig später ihr Auto am Straßenrand, hält an und kann ihr helfen, einen Plattfußabfahrzeug zu wechseln, der sich erst nicht lösen ließ. Und so kann er sein schlechtes Gewissen etwas beruhigen, morgens nicht mehr hingefahren zu sein. Karma wieder gerettet. So, und schon wieder alles drin. So, Arbeit erledigt. Die Ladies sitzen im Auto und fahren jetzt gleich weiter. Ich bin ja auch so eine Art afrikanischer ADAC. Das kann man doch nicht hören wegen den ganzen LKWs. Da fahren sie wieder. Was eine moderne Ampel, die sagt uns, wie lange wir noch hier bei Rot stehen bleiben. Da bin ich ja jetzt auch wieder geplättet. Wir sind noch im großen, weiten Gürtel von Harare. Aber ihr merkt, es wird trubeliger. Es ist schon interessant, hier gibt es Automarken, von denen habe ich in meinem Leben noch nicht gehört. Das habe ich gerade vorhin mal zu René gesagt. Jetzt sind wir gerade an einer Bus- oder Truckstation vorbeigekommen. Zapo, Ford, das habe ich noch nie gehört. Wird hier neu angeboten. Oh, da vorne links wird aber scheinbar so ein Bus verkauft, wie ich ihn brauche. Und was es mit dieser Aussage schon wieder auf sich hat und ob Tempo jetzt gegen einen Bus getauscht wird, das zeigen wir euch in der nächsten Woche. Wir danken euch für eure Aufmerksamkeit und euer Interesse. Uns bleibt nur noch zu sagen, wenn es euch gefallen hat, empfehlt uns doch einfach weiter und schaut nächste Woche wieder rein, wenn es erst städtisch und dann wieder tierisch wird. Seid gespannt und wir sagen Tschüss und Bye-bye. Bis nächsten Sonntag.